Smoke zwischen Backside und Track Von lang aus Am hinteren Ende der Steinlinie hingehen Und dann an der Kante von der Wand und dem WC-Schilder im Jump-Row Von Banane aus Hier an den Treppen Von der dritten Treppe Zwischen Schatten und Treppe hinstellen Oben links Deck vom WC-Schild Jump-Row Kommt wie sie soll